Eine Redewendung, deren Urheber ich nicht wirklich ermitteln kann, sagt: Alle Übertreibungen sind von Übel und dem Herrn ein Dorn im Auge. Seit ein paar Jahren ist nun Gin Tonic, oder wie man wohl heutzutage sagt, Gin and Tonic, in aller Munde. Aber nicht einfach nur als wohlschmeckendes alkoholisches Mischgetränk, das vor allem auch der Malaria-Prophylaxe dient, das wäre zu simpel. Nach dem Unsäglichen reden wir beim Essen über das Essen-Trend mit all seinen Absurditäten einer gelangweilten Überflussgesellschaft, der schlürfenden, kauenden, schmatzenden, gurgelnden Weindegustation, dem Besuch beim Wassersommelier, hat nun der nach Abgrenzung suchende urbane Leistungsträger den Gin für sich entdeckt. Es hätte schlimmer kommen können. Aber es hat wenig mit Genuss und Lebensfreude zu tun, in blasierter Klugscheißerei Aromen runterzubeten und sich über Kohlensäure in chininhaltiger Limonade auszulassen. Auch ist es weder nonchalant noch zeugt es von gutem Stil, mit angelesenem oder durch übermäßigen Alkoholkonsum an ertrunkenem Halbwissen über Genussmittel zu dozieren. Ganz sicher, das Leben ist zu kurz, um schlechte Produkte zu konsumieren. Genuss wird im Band 2 des grammatisch-kritischen Wörterbuchs der hochdeutschen Mundart aus dem Jahr 1796 auf den Seiten 572 und 573 wie folgt definiert: Der Zustand, da man eine Sache mit Anmut empfindet. Der Genuss der Freude, der Ruhe, der Glückseligkeit eines Zustandes. Die Seligkeit des Menschen besteht in dem Genusse Gottes und seiner Vollkommenheit und der anschauenden Erkenntnis des Guten in Gott. Das Angenehme hört immer durch den allzu langen Genuss auf, angenehm zu sein. Anmut, Freude, Glückseligkeit, Ruhe. Kein Wort von dozierendem Zerreden und blasiertem Schischischuschu. Trinken Sie Wacholderschnaps mit bitterer Limonade, gerade wie es Ihnen gefällt. Aber reden Sie nicht permanent darüber. Alexander Grau schrieb im Cicero: Die selige Queen Mum hätte über diese teutonischen Kompositionen wahrscheinlich gütig gelächelt und zu ihrem geliebten Booth Gin gegriffen. Cheers und lange lebe die Königin. Besonders schön ist der Lexikoneintrag zu Gin in Pyrrhas Universallexikon Band 7 aus dem Jahr 1859 auf Seite 153. Da heißt es: Mit Wacholderöl vermischter Branntwein wird als harntreibendes Mittel gebraucht. Es erteilt dem Harn einen Veilchengeruch. Wer Gin trinkt, spart den Klostein. In diesem Sinne, guten Tag Berlin.